Herzlich willkommen. Was meinst du, wie hat Jesus reagiert, als man ihm eine Frau brachte, die beim Ehebruch ertappt worden war? Soll man sie steinigen oder soll man sie nicht steinigen? Die Bibel, sie berichtet uns im Johannesevangelium Kapitel 8, wie Jesus im Tempel war und eine große Volksmenge belehrte. Dann kamen die geistlichen Führer, die Pharisäer und Schriftgelehrten, nahmen eine Frau mit und stellten sie öffentlich demütigend in die Mitte und versuchten Jesus eine Falle zu stellen, indem sie ihn fragten: Meister, im Gesetz, im Alten Testament hat uns Mose geboten, dass solche gesteinigt werden sollen. Was sagst nun du? Und Jesus, er erkannte ihre Falle. Würde er dem Gesetz Mose widersprechen, könnte man das einfache Volk auf ihn aufhetzen. Würde er die Frau steinigen, hätte er mit den Römern ein Problem, welche zur damaligen Zeit im Land herrschten. Aber Jesus, er erkannte gleich ihre Heuchelei. Aus folgenden Gründen. Erstens steht im Gesetz Mose nicht von einer Steinigung die Rede, sondern von einer Tötung. Eine Steinigung ist eine schlimmere Strafe, eine öffentliche Prozedur. Zweitens musste auch der beteiligte Mann mitgetötet werden. Und drittens wusste Jesus, dass man gerade das Alte Testament missbraucht. Im Alten Testament steht auch in 3. Mose: Du sollst deinen Nächsten lieben wie dich selbst. Diese Passage haben sie natürlich ausgelassen, aber steinigen, das wollten sie. Und Jesus erkannte, dass es ihnen gar nicht um das Gesetz Mose ging, sondern sie waren neidisch auf Jesus, weil er im Tempel das Volk belehrte und nicht sie selbst. Er hatte ihnen sozusagen den Platz weggenommen. Wie reagierte Jesus auf die Anklage seiner Feinde? Er sagte erstmal gar nichts. Er bückte sich auf die Erde und schrieb mit seinem Finger. Die Gesetzeslehrer, sie wurden ungeduldig und wollten eine Antwort wissen und fragen ihn. Und Jesus sagt dann einen Satz. Er sagt: Wer unter euch ohne Sünde ist, der werfe den ersten Stein auf sie. Jesus ist nicht ausgerastet. Er hat nicht seine Geduld, seine Fassung verloren. Er hätte einen Streit, eine Diskussion sonst angefangen. Und er wusste, dass er mit einer Diskussion über das Gesetz Mose das Herz der Ehebrecherin, das Herz des Volkes und das Herz der jüdischen Lehrer nicht gewinnen könnte. Jesus wusste, dass das Problem der jüdischen Lehrer tief verwurzelt war in ihren Herzen, nämlich die Sünde. Und er wusste, dass er mit dieser Situation allen zeigen kann, dass jeder eine Chance zur Vergebung der Sünden bekommt. Jesus hatte der Aufforderung zum Steinigen nicht widersprochen, aber er klagte die Anwesenden an, selbst gesündigt zu haben. Und wie ging es dann weiter? Das lese ich aus Johannesevangelium, Kapitel 8, Vers 9 bis 11. Von seinen Worten getroffen, zog sich einer nach dem anderen zurück, die Ältesten zuerst. Schließlich war Jesus mit der Frau allein. Sie stand immer noch an der gleichen Stelle. Er richtete sich wieder auf und sagte: Frau, wo sind Sie hin? Hat keiner dich verurteilt? Keiner, Herr, erwiderte sie. Da sagte Jesus: Ich verurteile dich auch nicht. Du kannst gehen. Sündige aber nicht mehr. Durch sein Liebesverhalten, durch seine Barmherzigkeit hat Jesus das Herz der Ehebrecherin gebrochen. Er nahm sie an. Er vergab ihr. Und er stellte sich trotz dieser Menschenmenge nicht gegen die Ehebrecherin. Er passte sich ihr an. Er ging auf eine Augenhöhe mit ihr. Und das hatte ihr Herz gebrochen. Sie merkte, dass Liebe die Nachricht von Jesus ist und dass er wirklich ist, ein Freund der Zöllner und Sünder, wie es in der Bibel steht. Sie spricht Jesus mit Herr an. Sie kapituliert vor ihm. Sie nimmt ihn als Herrn über ihr Leben an. Und wie ging es dann weiter? Die Volksmenge, sie versammelte sich wieder um Jesus. Und ihr Gewissen hatte sie angeklagt. Und sie waren beschämt. Und jetzt hatte Jesus die Möglichkeit, seine nächste Predigt zu halten. Und sein erster Satz war folgendes. Das lese ich aus Johannesevangelium Kapitel 8, Vers 12. Ich bin das Licht der Welt. Wer mir nachfolgt, wird nicht mehr in der Finsternis umherirren, sondern wird das Licht des Lebens haben.